Die Europäische Union befindet sich im internationalen Wettlauf um grüne Technologien. Zu diesem Ergebnis kommt eine am Mittwoch veröffentlichte Studie des Thinktanks Strategic Perspectives. Die Autoren vergleichen die EU-27 mit China, den USA, Japan und Indien. Die Studie weist darauf hin, dass sich der industrielle Wettbewerb in Richtung Kohlenstofffreiheit stark verschärft hat. Während China in vielen Bereichen die Nase vorn hat, lag die EU im vergangenen Jahr bei ihrem Anteil an der Stromerzeugung aus erneuerbaren Energien an erster Stelle, bei den Investitionen in erneuerbare Technologien an zweiter und bei den Arbeitsplätzen in der Branche für erneuerbare Energien 2021 ebenfalls an zweiter Stelle. Auch wenn die Ergebnisse des Green Deals in der Studie hervorgehoben werden, darf sich die EU nicht auf ihren Lorbeeren ausruhen, insbesondere seit der Ankündigung des US Inflation Reduction Acts im vergangenen Jahr, der fast 400 Milliarden Dollar für saubere Industrien vorsieht. For now, it's the Green Deal really kept it competitive, but it's a bit of a brink. So really, it's on the next Commission and really key that they're scaling up. Especially as we've seen, the Inflation Reduction Act has brought the U.S. again to the forefront, and there's a real threat that the EU lags behind the U.S. Dem Think Tank zufolge müssen die 27 Mitgliedstaaten ihre Anstrengungen und Ressourcen in Bezug auf Innovation und Produktionskapazitäten verdoppeln. Sonst drohen ernsthafte industrielle und strategische Konsequenzen. Then we would just be more import dependent on other countries. So we could have seen that some of the companies already now say, oh, we get more subsidies in the US, so we're going to move to the US. And obviously already the import dependence on solar is quite high now. Die Autoren des Berichts weisen darauf hin, dass eine Rhetorik in Europa gefährlich ist, die für eine Pause bei den Klimabemühungen plädiert. China und die USA sind in diesem Kampf voll engagiert und die EU könnte den mit grünen Technologien verbundenen Industrie- und Wachstumszug verpassen.